Blindgänger! Alter! Und dann Nils und dann Wenn nicht, dann geht es auch cool. Nils steht am... Runde! Jawohl! Alter! Wow! Ah! Oh, Scheiße. Ach du Kacke. Ja, wär cooler, wenn Oh, shit. Caroline und Roman! Oh, jetzt geht's los. Guck. Die brüllen da hinten. sollen sie. Oh, ist das? Oh, ist das schön. Er hat es angemeldet, Nil ist auf der rechtlichen Seite. Ja. Hey, guck mal, extra verkauft. So ein tolles Feuer. Doch, ich hab's auch drauf, aber man sieht's nicht. Ja, der beeilt sich mal. Nein, die haben das. Nee. Jetzt sehen. Ja. Und wenn jemand fragt, dann was Roman ist tot. Ja, geil, ne? Wow. Sieht geil aus. Die sind gut. Eure nächsten Väter? Eigentlich bin ich kein Fan von aber von Nils? Aber nicht mehr kann man. Ich muss sagen, Silvester, ne? Finde ich so ein Tag, die sehr groß. Und dann ist echt schon wieder drauf. Silvester? Der knallt. Oh. Oh, das war ja cool. Oh, lieber Steffen, Ja, kannst du küssen? ja gut.